Ich sage immer so, yo, Dicker, ich weiß nicht, ob du Fabian kennst, aber ich rede mit so Leuten, die mit mir und Fabian so eine Woche im Urlaub waren oder so. Dicker, Kevin, du hast mir mal Timo vorgestellt, als er schon für mich Videos geschnitten hat. Ja, aber das wusste ich nicht, dass er für dich Videos geschnitten hat. Dicker, du hast zu mir ein paar Mittel. Bro, das ist nicht so gewesen. Doch, for real. Doch, war wirklich so. Alles ist vielleicht so gewesen. Broski, es war mir mal wieder eine Freude, mit dir zu spielen und den Tag zu verbringen. Danke dir fürs Geld. Muss mal nett. So rund. All right, Broski. Ich wünsche dir noch einen schönen Abend, yo. Ich dir auch, Kevin. Viel Spaß, ne? Lass krachen, Großer. Junge, was ist hier, Alter? Lass krachen, Großer. Bruder, wer bist du, Bruder? Mein Stiefvater, Alter. Dicker, du bist der coole Stiefvater, der versucht so auf Jugendsprache zu machen, Dicker. Auf, Alter. Was das? Will ich, was haben mögen? Sie sind cool,оф concept? nausea.